Lass mich das Pochen deines Herzens spüren, Daß ich nicht höre, wie das meine schlägt. Tu vor mir auf all die geheimen Türen, Da sich ein Riegel vor die meinen legt. Ich kann es Liebster nicht im Wort bekennen, Und meine Tränen bleiben ungeweint, Die Macht, die uns von Anbeginn vereint, Wird uns am letzten aller Tage trennen. All meinen Schmerz ertränke ich in Küssen, All mein Geheimnis trag ich wie ein Kind. Ich bin ein Blatt, zu früh vom Baum gerissen. Ob alle Liebenden so einsam sind. Das war die Kantein der Kantein der Kantein. Ich bin ein Blatt, zu früh. Soll ich euch das Gleiche. Ich bin ein Blatt, zu früh. Ich bin ein Blatt, zu früh. Untertitelung des ZDF, 2020